Und damit einen wunderschönen guten Abend und willkommen zurück zu einer neuen Ausgabe Doom. Mein Name ist DJ Tanzbär und wir machen gleich mal hier Story fortsetzen. Ich weiß ja nicht mehr, wo wir stehen geblieben sind letzte Mal, aber das werden wir jetzt gleich rausfinden. Das werden wir wahrscheinlich gleich ziemlich heftig rausfinden. Genau, gestern haben wir Doom Eternal gespielt, da waren wir recht erfolgreich. Also da bin ich relativ weit gekommen. Ich glaub, bei Doom Eternal bin ich nimmer weit vom Endkampf weg. Also da müssen wir ja nur noch dieses große Viech da irgendwie loswerden wahrscheinlich. Und sonst, genau, dann haben wir halt dann morgen noch, morgen haben wir halt dann noch Mittelerde, Schatten des Krieges, da geht's dann da weiter. Und dann, ja, dann sehen wir schon, dann übermorgen, ja, ihr kennt ja die Reihenfolge. Oh. Gut, dann tät ich sagen, starten wir los. Schauen wir mal, was wir jetzt da haben. Ah, ja, genau, jetzt weiß ich's wieder. Wir müssen ja einfach nur diesen Brunnen da versiegeln. Oh Gott, jetzt weiß ich's wieder. Ja, ich weiß es wieder. Hab ich den BFG-Schlüssel letztens auch schon gefunden? Nehmen wir mit. Das war doch dieser ewige Kampf da und dann kommt am Schluss da noch der Dicke und oh Gott. Es war furchtbar. Hey! Geht mir einfach so vor meiner Nase, geht da die Tür zu. Ich glaub, ich spinn. Gut, dann gehen wir halt wieder in die andere Richtung. Sprit kann ich nicht mitnehmen. Oh je, ja, ich weiß es wieder. Er darf sie nicht befreien. Ja, hey, aua, darf ich wenigstens noch landen? So, so, weg mit dir. Hallo? Oh, der Dicke, der Dicke. Oh, oh, oh. Wir gehen mal owi, wir gehen owi, wir gehen owi und wir nehmen die da. Ah, jetzt warten wir mal, ob die Dicken da kommen. Oh, scheiß Pinky, da friss einmal gleich die. Oh! Oh, oh! Das war mal ein erfolgreicher Schuss, meine Freunde. Und da ist noch ein Dicker, aber den kriegen wir auch noch weiter. Wunderbar. Oh, ich liebe diese Knarre. Aua. Was ist denn da wieder? Lass mich halt einfach in Ruhe. Daneben! Oh Gott, noch einer. Oh, Dicki, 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 Dicki. Fetti, lass die Haxen kreisen. Und gleich nochmal ein Glory Kill. Warum lasst ihr alle keine Gesundheit fallen? Das ist ja abnormal. Wow, ganze fünfe, toll. Also die Glory Kills da sind echt für den Arsch. Da macht's mehr Sinn, wenn ich da so über den Haufen baller. Mal da rauf. Nix gibt's. Aua! Oh, fuck. Hey, Domini! So, jetzt da. Da schon wieder. Fünf Gesundheit lassen da fallen. Fünfe. Für was mach ich diese Glory Kills überhaupt? Was ist jetzt? Ach, der Revenant. Jetzt hab ich genau den falschen wieder. Kruzifix. Oh Gott, du bist der Cacodemon. Lass mich mal durch. Ja, du nervst mich. Hau ab. Oh! Scheiße. Ja, wenn die anderen bei den Glory Kills auch bloß fünf Gesundheit fallen lassen. Ich mein, was soll denn der Scheiß? fühl mich dezent verarscht. So, jetzt nehmen wir gleich einmal Ding mit. BFG muss her, Freunde. Dann ballern wir mal mit der BFG. Ich glaub, da unten gab's nämlich auch noch einen. Ja, da unten ist auch noch einer. Da unten ist auch noch einer. Dann kann ich schon mal mit der BFG draufgehen. Okay, Pinky, wir zwei machen mal den da. So, pfiat eich. Hallo, darfst du mal bitte Start halten? Danke. Okay, die stehen gerade so schön in einer. Okay, sie stehen nimmer schön in einer Reihe. Also. Haha, jawohl. So wie man das vor. Oh, seh ich schon, der steht wieder auf. Au, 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 au. Da schon wieder fünfe. Was soll ich mit fünf? Gesundheit! Pass auf, ich schau jetzt mal, wenn einer blinkt, ich erschieß jetzt einfach mal normal. Ich möcht wissen, ob da mehr Gesundheit rausspringt. Das kann's doch nicht sein, oder? Da, der hat jetzt wenigstens 20 fallen lassen. Also eins hab ich jetzt mal festgestellt, Glory Kills bringen in dem Spiel nix. Da, wenn du das nämlich normal da schießt, dann lassen sie wenigstens 20 fallen. Ach, da war der Verstärker, gell? Ja, den heben wir noch auf. Der ganz Fette kommt ja auch noch, der kommt dann am Schluss, für den kann ich dann den Verstärker vielleicht hernehmen. Hör auf! Runner mit dir! Mach doch! Ja, der hat jetzt wieder ein bissel mehr fallen lassen. So, weg mit dir. Oh, der hat ein bissel Mul fallen lassen. Das ist aber schön. Ah, ich will schon wieder dashen. Meine Fresse. Nein, sind jetzt die Revenants eigentlich schon da oder rennen da noch Dicke rum? Okay, da ist nur ein Dicker hinter mir. Wo ist denn der? Da ist er. Machen wir mal den. Also Gesundheit hat er jetzt eh fallen lassen, das finde ich jetzt aber unhöflich. Weißt was, ich find's Zeit, dass wir mal ein bissel aufräumen da. Natürlich hat euch das jetzt nicht gejuckt, gell? Wo war denn der andere BFG-Schuss? Der war da drüben, glaub ich. Ja, vielleicht hätte ich mir aufheben sollen. Nein, ich kann ja nochmal ballern, ich kann ja nochmal schießen, wenn's ist. Jetzt schauen wir mal, wenn wir so weiterkommen. Jetzt stirb halt! Ah, bring mal Granaten. Wir nehmen den da. Boah, Alter, sind das viel. Alter, wie viel sind das? Scheiße, ich hab schon wieder wenig Gesundheit. Ja, nimm mal das mit. Nimm das mit, nimm die Rüstung mit. Oh Gott, ich glaub, das geht nicht gut aus. Freunde. Ah, doch, wart, wart, wart. Ich weiß, was ich tue. Ich weiß, was ich mach. Was ist denn das für ein Verstärker? Das ist Berserker, okay. Da geht's her, weg mit dir. Da, du, weg mit dir. Da, wo ist der? Da ist der Dicke. Da, weg mit dir. Da, nächster. Komm, da geht's her. Zack, weg mit dir. Da, weg, zack, weg mit dir. Da ist der nächste, weg. Weg. Komm, nächster. Wo sind wir? Da sind wir. Da, nächster. Ja, genau, da ist er. Oh. Da, was ist jetzt da? Da hinten ist noch einer. Da geht's her. Wunderbar. Ah, du, zack. Und die noch. Siehst du, das war doch jetzt ganz erfolgreich. Jetzt frisst du mal den da. Wunderbar. Ah, du. Ah. Is er? Ja, er is hier. Gut, gut, aber ich hab nimmer viel Gesundheit. Nemmen mer mal die Rüstung da mit. Jetzt muss ich mal schauen, dass ich irgendwo ein bissel Gesundheit wieder abgreifen kann. Nemmen mer mal die da wieder. Mein Gott, jetzt is da noch einer. Oh, ich lauf mal in die andere Richtung. Soll ich nochmal in BFG? Ah, nein. Da für die paar rentiert das jetzt wirklich net. Ja, gut. Bissel was, war jetzt also jetzt auch net grad weit, was ich grad gekriegt hab, aber besser als nix. Der andere schmeißt wieder mit Scheiße nach mir. Wo is er? Bleibst du da? Oh, genau. Oh, gib mir deine Gesundheit. Gib mir deine Gesundheit und am besten deine Mune. Ist das auch ein Wort? Mune? Er hat noch net genug. Ja, sag einmal. Stirb! Jetzt. Genau, Gesundheit her, Gesundheit her. Danke. Is jetzt der ganz Dicke schon da? Ja, da is er. Okay. Alter, der ganz Dicke is ziemlich schnell. Oh, nein, nein, nein. Fuck, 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 fuck. Lauf, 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 lauf. Ich brauch Gesundheit. Freunde, ich brauch Gesundheit. Da, du gehst her. Komm. Gut, super, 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 super. Das war's gut. Okay, mein Dickerchen, jetzt müssen wir, wir regeln das von Mann zu Dämon. Nemmen mer mal die da. Wo is er? Wo is er? Wo kommt der? Wo kommt er her? Wo is er denn? Au! Du Drecksau! Okay. Okay, das guckt sich net an. Dann müssen mer anders machen. Geh mal her. Scheiße, daneben. Kruzifix! So, jetzt haben wir ja wenigstens Gesundheit fallen lassen. Ah! Geh weg! Lass mich! Wenig Munition, das is net so toll. Ah! Okay, scheiß drauf! Friss den da! Hammer's? Hammer's jetzt? Da oben rennt noch einer rum. Oh, da liegt die Gesundheit. Hey! Das is die einfach verschwunden, das find ich aber net nett. Jetzt gib du mal runter da. Sind wir jetzt endlich fertig? Jawohl, geht doch. Na ja, kein Mun mehr. Oder nur wenig Mun. Ja, wird schon irgendwo eine hergehen. Wird schon irgendwo eine hergehen. Weil die Fichtenmappe darf ich nur ungern hernehmen, weil da die brauch ich für die Pinkies. Ah. Ah, siehst du? So, perfekt, Alter. So hab ich mir das vorgestellt. Geiler Scheiß. Andererseits, das kann ja bedeuten, dass jetzt gleich wieder was Anreidiges kommt. Wie viel müssen wir eigentlich da kaputt machen? Drei wahrscheinlich. Danke, lieber grüner Mann. Mal wieder runter, oder? Muss jetzt da rüber. Die Geister. Da, das schaut doch einladend aus da unten. Oder? War ich da schon? Gehen wir da lang. Also da kann ich ja sonst nix mitnehmen. Wie schauen wir jetzt da muntechnisch aus? 21, das is auch net grad viel, aber wo muss ich denn jetzt hin? Wahrscheinlich da rein, in das grüne Maul da. Ja, jetzt werden wir nochmal so einen Kampf haben und dann. Hoppala. Ja, ich hör da schon wieder einen BFG-Schuss. Wir kriegen sehr viel mehr BFG-Schuss. Hört nur, ich rieche was. Okay, da is ein Schalter, den drücken wir jetzt aber noch nicht gleich. Ich schau mir erst einmal da um. Okay, wir haben hier einen Speicherpunkt erreicht, das ist auch gut. Und da drin ist schon die nächste Arena. Okay, scheiße, ich drück jetzt einfach mal den Schalter und schau. Aua! Ja, vielleicht sollte man nicht direkt durchs Feuer latschen. Darfst du jetzt bitte mal. Danke. Und jetzt? Irgendwas haben wir jetzt geöffnet. Ah, aber den BFG-Schuss kann ich net brauchen, weil ich da voll bin. Da bin ich hergekommen. Ach so, da haben wir jetzt bloß quasi das da aufgemacht. Okay. Oh Gott, wenn wir schon wieder so einen Super-Heal kriegen und einen BFG-Schuss, dann, das kann net gut sein. Dann weiß ich, was jetzt gleich wieder erwartet. So, nicht durch die Lava latschen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, das nenne ich eine fette Arena. Und auf geht's! Dicker, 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 dick, dumm und hässlich, dick, dumm und hässlich, das seid ihr, das seid ihr, dick, dumm und hässlich, dick, dumm und hässlich, das seid ihr, das seid ihr. Hab ich den erwuscht? Nein, ich glaub net. Aber in der Arena war ich doch vorher schon mal. Oder schaut die nur so ähnlich aus? Waren wohl die Level-Designer zu bequem, da großartig was zu ändern. Ah! Oh, der Pinky. Genau deswegen hab ich's. Net den! Kruzifix, du Mongo! Den da soll's! Oh, scheiße, jetzt hab ich. Ja, das war jetzt net gut. Was machst du? Nein! Scheiße, jetzt hab ich einen Scheiß gebaut. Okay, also wenn ich jetzt abkratz, dann hab ich halt, ich werd abkratzen, ich werd sowas von abkratzen. Oh! Da gibt's wieder ein bissel Sprit da. Und da ist der nächste Pinky. Du blöder Wichser, geh her. Halt. Mei, wieso rüsten die immer die aus? Ich will die net, die da brauch ich. Ja, Kruzifix, wie viel von denen scheiß Pinky sind da da? Da, ihr fresst einmal beide die da. Oh Gott, der Pinky ist. Mein Gott, ich hasse die Pinkies. Lass mich in Ruhe, du Arschloch! Was trifft denn mich da die ganze. Oh Gott. Pinkies und die da. Bumm! Weg mit dir! Friss die! Oh, scheiße. Ah! Machen wir's halt so. Jetzt geh mal her da, du Grattler. Du kleines Arschloch! Da! Hässlicher Wichser. Oh, Moon. Jawohl, zwei mit einem Schuss, so mag ich das. Ah, wo ist eigentlich der Pinky? Stirb, du Sau! Ich verpass dir Headshots, du Wichser! Stirb! Oh, jetzt kommt der Pinky von hinten. Kruzifix, ich hasse dich! Pinky, ich hasse dich! Ich hasse dich so sehr! Ich hasse dich, wie ich noch nie einen Gegner gehasst habe. Wenigstens gibt's da Moon. Dann gibt's Moon, Gesundheit, würde ich sagen. Pinky, ich hasse dich, ich hasse dich, ich hasse dich! So, wo ist er jetzt? Jetzt geh halt her, du schwuler Pinky-Wichser! Boom! Ha, das hast jetzt davon! Geh mal da, was kommt denn jetzt da? Was rennt da jetzt sonst noch so rum? Da gibt's wieder Sprit, das ist doch schön. Und ein Medipack gibt's auch noch. Pinky, ich mein, der Dicke, wo ist er denn? Ah, ihr kriegt einmal schöne Granaten rein. Oh, das hat dem Dicken gar net geschmeckt. Oh, da, weg mit dir. Gut, der nervt auch nimmer. Dann schauen wir mal, was rennt denn da jetzt sonst noch umeinander? Ich glaub nämlich net, dass das schon alles war. Da kommt nochmal so einer. Ja, aber das sind ja alles nur so kleine. Ich weiß doch ganz genau, dass da noch was richtig Dickes, Hässliches kommt. Darfst du bitte mal von der Wand runterkommen? Danke. Okay, jetzt kommen solche rein. Gut, den können wir mit der. Au, irgendwas ist hinter mir. Ich hab keine Ahnung, ja. Au ab. Gehen wir da runter. Gehen wir da rüber. Aha, okay. Soll ich mal einen Vierfachschaden? Na, na, den Vierfachschaden, den werd's net ohne Grund geben. Den heben wir noch auf. Den Vierfachschaden, den heben wir noch auf. Du kriegst jetzt einmal, ja, oder dei Spezl da hinten von mir aus, ist ja wurscht. So, und gleich nochmal. Gut, der, siehst du, den haben wir schon mal weiter. Also ein bissel Gesundheit fallen lassen. 20 ist jetzt nicht weit, aber Widder, wie gesagt, besser als nix. Dann gehn mer mal da lang. Oh, mein Revenant-Freund, du kriegst aa mal gleich die da. Ach, oh, Scheiße, ich hab fast kein Mun mehr für die. Wie viel Sprit hab ich? Drei. Es hilft nix, wenn ich, ich brauch Mun für die. Das is mei beste Knarre. Einen, glaub ich, kann ich noch. Ah, Scheiße. Ah. Gib mir mal da alles sauber, Gesundheit her. Ja, das war so klar. Weißt was, das mache mer jetzt anders. Obwohl, na, na, doch, doch, mache mer. Oder hol ich mir den Verstärker? Was soll ich mache? BFG oder Verstärker? Ich weiß net. Egal, nemme mer den da. Nein! Alter, wieso bin denn ich schon jedes Mal? Jedes Mal, wenn ich diese scheiß BFG abschieß, verreck ich danach. Hätt mich jetzt aa gewundert, wenn ich das auf First Try gemacht hätt. Immer dasselbe. Jedes Mal, wenn ich diese blöde BFG abschieß, verreck ich danach. Ich weiß nicht, warum. So, jetzt schaue mer nochmal. Ah, hör doch auf. Da unten gab's dieses Medipack-Dings da. Ist jetzt die Tür schon offen? Ja, ich glaub schon. Na, ist nicht offen. Mist. Gut. Andersrum. Komm, eine da. Okay. Hey, mein Süßer, wie wär's mal mit denen? Gut. Ja, vielleicht nicht direkt vor mir. Warum nimmst du die Rüstung Max? Oh, Scheiße. Ist er jetzt hier? Ja. Mach den leer. Dei Rüstung her. Jetzt wird gleich der Pinky wieder daherkommen, oder? Nein, du bist nicht der Pinky. Da ist der Pinky. Oh, mein Süßer, ich hab dich schon vermisst. Mein Haus- und Hof-Pinky. Da, weg mit dir. So, jetzt holen wir uns gleich den Sprit, den was da drin gibt. Wunderbar, so. Weg damit. Da ist nämlich der andere Pinky schon. Ah, schauen wir, vielleicht geht's ohne. Jawohl, Pinky weg. Nenn mich den Pinkinator. Dazu bitte verrecken, danke. Wunderbar. Dann ist jetzt der auch weiter. Bumm. Wo geht's eigentlich da hin? Packt ein bisschen Mun, nehmen wir mit. Das kann ich nicht mitnehmen. Haha, Opfer. Mein Gott, da ist wieder der Dicke. Ah, der will so ein paar Raketen. Ey, wo rennst du jetzt hin? Dicki! Dicki, aua, aua, Dicki! Hörst du bitte auf? Oh, der Pinky! Ja, komm, weg mit dir. Dann nehmen wir gleich wieder einen Sprit mit. Her mit dem Sprit. Ah, was kommt da jetzt? Jawohl, jawohl, so stell ich mir das vor. Ihr fresst einmal sauber Granaten. Wunderbar, so. Okay, was kommt denn als Nächstes daher? Das Gute is, ich hab noch net einen Schuss für mei Gute braucht, also für die da. Das heißt, wenn jetzt gleich die anderen Typen da kommen, dann haben wir gleich sauber Schuss. Darfst du bitte sterben, danke. Und da liegen Raketen rum. Dann. Ah, du schon wieder. Immer wieder Raketen. Ja, wunderbar. Gut, der is hier. Gut, nächster. Was kommt jetzt? Jetzt kommen die. Da is irgendwo der Pinky. Schmarrn, net Pinky, der Cacodemon. Der muss da auch noch irgendwo rumfliegen, weil dem ballern wir jetzt gleich die da rein. Wo is er denn? Hey, Mister Cacodemon, wo bist denn du? Da is er nicht. Nein, du bist nicht der Cacodemon. Aber ihr seid auch nervige Arschlöcher. Okay. Oder? War da ein Cacodemon? Ich hätt schwören können, da war ein Cacodemon gewesen. Ja, da frisst er mal gleich die da. Und gleich nochmal. Oh Gott, wieso frisst der so viel? Jetzt is er hin. Wollen wir kurz schauen, wo war denn der Verstärker? Der war da vorn. Aufhören. Da is noch einer, sind da zwei? Ich glaub, das sind zwei. Okay. Wo is denn der andere? Da is der andere. Im zweiten Teil sind die irgendwie, also sie sind in beide Teile hässlich, aber im zweiten Teil is er nicht ganz so. Ey, du Arsch! Hallo! Hörst du mal auf? Okay. Wann kommt jetzt der andere eigentlich? Okay, wann kommt denn der dicke Dicke? Ich weiß doch ganz genau, dass der dicke Dicke auch noch kommt. Verdammt, wo war der Verstärker jetzt? Da is er. Lass das! Ah, da, ich hab doch gewusst, dass ein Cacodemon auch noch da is. Ah, du frisst einmal gleich die da. Gut, der nicht. Ah, da is er! Da is er, mein Spezl. Okay. Wir holen uns den Verstärker. Wo war der? Da gibt's noch ein bissel Gesundheit, die nehmen wir natürlich auch mit. Alter, wehe! Hau ab! Da, Verstärker her, Verstärker her! Was is das, der Vierfachschaden? Ja, gut. Nehmen wir. Nehmen wir, nehmen wir. Oh, das sind viel. Oh. Ja, eigentlich jetzt. Sind das drei? Ja, leck mich! Ihr fresst sauber Raketen. Hab ich jetzt einen Pink? Ja, ja, Cacodemon is auch gut. So gut, der is weg. Der is auch gleich weg. Is er hier? Ja. Gut, super, super. Wunderbar, wunderbar. Und gleich du frisst auch noch gleich einen Vierfachschaden, solange er noch geht. Und jetzt frisst du einen Vierfachschaden. Ja, wunderbar. Wunderbar. Jetzt is der Revenant noch da. Darfst du bitte sterben? Hallo! Ja, sag einmal, jetzt stirb halt endlich! Ja, also, geht doch. Haben wir's jetzt? Ja, war doch ganz einfach. Einen Waffenpunkt haben wir gekriegt. Easy. Easy! Und ich hab nicht einmal einen BFG-Schuss braucht. Siehst du das? Jetzt schauen wir mal, was wir kurz bei den Waffen. Waffen halt, na, na, Waffen, Waffen, Waffen. Ich darf gern die Waffen leveln. Kann ich irgendwo einen Waffenpunkt investieren? Was für Knarren nehm ich denn häufig her? Ja, die, aber die sind ja schon gelevelt. Was kriegt man eigentlich bei Meisterschaft? Tötet drei oder mehr Dämonen mit dem Belagerungsstrahl. Tötet 10 Mal. Zweimal hab ich's bis jetzt gemacht. Was kriegt man dann da? Ermöglicht Bewegung trotz Belagerungsmodus. Oh! Kann ich das irgendwie, also im zweiten Teil kann man diese Meisterschaftsherausforderung umgehen, wenn man da so irgend so eine Münze oder sowas investiert, aber ja, ich bin eigentlich überall ganz zufrieden mit dem Zeug, wo ich hab. Alter, ich hab 25 Waffenpunkte. Ja, weißt was, dann nehmen wir da schnell was. Dann nehmen wir halt das da. Kugeln durchdringen Ziele, was auch immer das bedeuten soll. Die mobile Ladung kann nicht mehr blockieren. Okay. Was hammer jetzt da noch? Da is aa endlose Raketen, das is aa gelevelt. Ja, scheiß drauf. Oh, kurz was, nochmal en Schluck trinke. Prost. Jetzt mache mer da auf. Das is, glaub ich, dann eh die letzte Station. Ja, genau. Wie kommen mer jetzt da nauf? Muss ich mich da naufporten? Oder naufschwingen lassen? Schaue mer mal, ob ich so naufkomm. Ui! Nein, ich glaub net. Nein, ich glaub, so funktioniert das nicht. This is not how it works. Warum bin ich jetzt so langsam? Hallo, warum bin ich so langsam? Ach so, vielleicht, weil, ja gut, vielleicht sollt ich aus der Deckung rausgehe. Ich versteh net, was das bringe soll. Dieses blöde In-Deckung-Gehe. Ey! Ach so, ich muss da. Oh, ja gut, vielleicht sollt ich ja einfach da durch die Tür durchgehe. Wow, wow, wow! Alter, was mer da jetzt kriegen! Okay, wir latschen jetzt einmal Vollgas drüber. Okay, das war's schon. Ja, stimmt, BFG hab ich net braucht. Hab eigentlich net viel braucht. Sprit is wieder voll. Schließe den Brunnen. Ich glaub jetzt, irgendwas sagt mir, dass jetzt gleich wieder ein ekelhafter Bossgegner kommen wird. Weil die, mein ich, sind jetzt net so ganz damit einverstanden, dass wir den Brunnen geschlossen haben. Und jetzt? Jetzt, mein ich, haben wir den Brunnen. Haben wir den jetzt geschlossen? Ich glaub, das Ding fällt auseinander. Muss ich jetzt da drauf schießen? Ja, es fällt auseinander. Das schauen wir uns jetzt schnell an. Passiert was, wenn ich draufballer? Das möcht ich jetzt kurz wissen. Nehmen wir mal Raketenwerfer. Schauen wir mal. Passiert da was, wenn ich jetzt da drauf schieß? Na. Aber das Ding löst sich auf. Das schauen wir uns jetzt schnell an. Dabei trink ich einen Schluck. Okay, das dauert mir jetzt doch ein bissel zu lang. Liegen da noch Raketen rum? Ja. Siehst du, das hab ich auch keine Raketen verbraucht. Ja, das dauert mir jetzt zu lang. Okay, wo muss ich denn jetzt hin? Ach, wir werden jetzt gleich zur Boss-Arena kommen, ich weiß ganz genau. Die werden jetzt damit nämlich nicht so ganz einverstanden sein, die Mister Demons, dass wir jetzt da einer, was auch immer wir jetzt da gemacht haben, aber ich glaub, es war nicht nett für die. Da leucht's grün, also Schatzi, müssen wir da runter. Und willkommen in der Boss-Arena. Oh, das ist der Bossgegner. Boah, der wird heftig. Was bist du? Ach, das Sie haben mir so viel versprochen. Ach, das ist ja sie. Bist du der Endboss? Ah, das wird jetzt ekelhaft. Oh, weia. Oh, weia. Oh, leck mich am Arsch. Was ist das? Was ist das denn? Oh, leck mich doch am Sack. Oh Gott, da kommt Freude auf. Wir sollen jetzt da. Ah, okay, okay, okay. Ganz ruhig, ganz ruhig, das kriegen wir, das kriegen wir. Nehmen wir mal gleich die da. Ich schieß jetzt einfach mal. Ich schätze mal, ich werd da in die Fresse ballern müssen. Tut dir das weh? Du bist eins der ekelhaftesten. Ich schieß da einfach mal auf dein Hirn. Ah! Okay, okay, ich seh schon, ich werd ziemlich oft jetzt gleich hier verrecken. Ist sie jetzt eigentlich der Endboss oder? Ich versteck mich mal da dahinter, so. Machen die Dinger irgendwie was, wenn ich die kaputt mach, machen die irgendwie Schaden? Ah, BFG. Ja, probieren wir's einmal, oder? Schießen wir mal drauf. Ich glaub, wenn ich da auf die Dinger da schieß, dann macht das irgendwie Schaden, kann das? Nein, macht keinen Schaden. Ich hab kein Mun mehr für die. Was macht's denn jetzt? Irgendwie hab ich das. Halt einmal Start. Ich hab kein Mun mehr. Und ich bin hin. Oh Gott, was ist das denn schon wieder? Ich frag mich jetzt grad, ist das der Endboss oder kommt da noch was? Ich weiß jetzt natürlich net, wie lang das Spiel geht. Ob das genauso lang geht wie Doom Eternal oder kürzer is oder vielleicht sogar länger is, ich weiß es net. Aber meistens sind die zweiten Teile immer länger wie der erste, also. Ich hab keine Ahnung, ehrlich gesagt. Wir werden's rausfinden. Oh Gott. Aber macht das derer überhaupt Schaden, wenn ich mit derer... Probieren wir mal einen Raketenwerfer. Ich muss einmal ein bissel die Waffen durchprobieren. Ah. Kann ich eigentlich die Kanone da unten kaputt machen? Hey, ich wollt was ausprobieren! Ich schieß einmal auf die Kanone und schau, ob ich's kaputt machen kann. So. Ah, fuck, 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 falsch. Die da, wo ich. Wo ich die Kanone. Jetzt halt, halt, stopp! Okay, das bringt net viel. Ja, es ist schon so, ich muss auf dieses Hirnding da ballern. Jetzt halt, halt, stopp, wenn ich die anvisieren will. Also so viel Damage machen die Raketen auch net. Du bist das hässlichste Ding. Ah, leck mich doch. Halt, da gibt's Gesundheit. Da gibt's Gesundheit. Oh, der hat weh da. Was gibt denn jetzt wieder? Lass mich doch in Ruhe mit deinem Schmarrn. Ah! Ja, ich bin so gut wie hie, das kannst vergessen. Ja, ich schieß jetzt einfach mal. Schießen wir nochmal mit der BFG drauf, ist ja wurscht. Und ich hab kein Muni mehr. Aber wenigstens hab ich wieder ein bissel Gesundheit. Nehmen wir mal einen kleinen BFG-Schuss da her. Ich kann nimmer. Ah! So. Okay, also für mei Gute hab ich kein Muni mehr. Das ist net so toll. Und ich hab derer noch net einmal die Hälfte abgezogen. Ich versteck mich hinter diesen Säulen. Ich versteck mich hinter den Säulen. Du kriegst mich nicht, du kriegst mich nicht. Hier fühle ich mich sicher. Ja, toll. So viel zum Sicherfühlen. Oh, Gesundheit. Oh, sie hat Gesundheit fallen lassen. Was ist denn das jetzt schon wieder? Ja, wie soll ich den denn ausweichen? Will ich da nauf? Aua! Mei, schieß doch, du Mongo! Ducken! Hab ich's getroffen? Na. Einfach immer konstant mit den Raketen. Ich duck mich. Ich sollt halt echt mal öfters diese Säulen da benutzen, weil die sind eigentlich, glaub ich, ganz gut zum in Deckung gehen. Okay, sie macht wieder Scheiße! Du blöder Wichser! Oh, geh da nauf! Geh halt da nauf! Du blöder Vollidiot! Kruzifix! Oh Gott, ich hab noch 20 Minuten, wo ich mich mit der rumprügeln darf. Diesen Ding, diesen komischen Krebsteil. Oder was auch immer das darstellen soll. Warum kann so ein Bossgegner nicht einmal ein bissel, ich weiß auch nicht, schöner sein? Da lob ich mir Jedi Fallen Order, da war der Bossgegner wenigstens die Trilla und die war wenigstens attraktiv. Aber du, du bist ja nur noch schiach. Ach, Kruzifix daneben. immer wieder en Raketenwerfer. Ich versteck mich wieder hinter der Säule. Kriegst mich nicht, du kriegst mich nicht. Ich hab die Säule. Ich hab die Säule auf meiner Seite. Ei, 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 ei. Das war jetzt schnell. Ich versteck mich wieder hier. Und jetzt gehen wir da in Deckung. Wo ist die Säule? Da ist die Säule. Drück mir nicht so auf die Pelle! Friss mal mein BFG. Hey, ich wollt die Gesundheit mitnehmen, du Arschloch! Ich weiß auch nicht, in diesem Spiel gibt es nichts Schönes. Die macht irgendwie jetzt nicht grad den gewünschten Damage, da brauch ich schon die guten Knarren. Ach, leck mich doch am Sack. Nehmen wir die wieder. Was hab ich denn sonst eigentlich noch alles? Das andere sind jetzt kleinere. Hey, Alter, ich bin doch gesprungen! Weil wenn ich halt wenigstens die Kanone da unten kaputt machen kann. Ich versteck mich. Du kriegst mich nicht. Okay, du kriegst mich doch. Ich versteck mich wieder. Ich versteck mich wieder. Was tut's denn jetzt wieder? Na, nehmen wir mal die da. Ach, Granaten hab ich auch noch, gell? Ja, die bringen aber nicht viel. Gib mal die Gesundheit. Daneben! So, was machst du denn jetzt? Jetzt gibt es wieder. Du frisst die. Hab ich jetzt da überhaupt schon gemacht? Nein, nicht die. Ich möcht wieder meinen Raketenwerfer haben, danke. Ah, leck mich doch am Arsch! Leck mich doch am Arsch! Komm ich mal durch. Du sollst mich da hie lassen, du blöde Mistmatz, du! Ich möcht doch nur die Gesundheit mitnehmen. Das war jetzt idiotisch. Ich hab keine Raketen mehr. Und ich bin hie. Puh. Schad, dass da sowas wie eine Wächterrüstung nicht gibt. Das wär halt schön, wenn meine Waffen ein bissel mehr Schaden machen tät. Das ist immer, diese Waffen machen so wenig Schaden, egal was du nimmst. Ich kannt da mal die Ding probieren, das Geschütz da. Pass auf, ich probier mal. Jetzt probier ich mal die. Die hat man nämlich, glaub ich, noch gar nicht. So, du frisst jetzt einmal die da, aber. Ja, Wahnsinn macht das schon. Ja, Wahnsinn. Ja, das juckt das Viech herzlich wenig. Okay, vergiss es. Das tut. Die einzigen zwei, die wo halbwegs ein bissel Damage machen, das sind Raketenwerfer und die Balliste. Und natürlich BFG. Ah! Ich schieß dir in die. Warum komm ich jetzt noch nicht weg? Hör auf! Pass auf. Macht das irgendwie mehr Damage, wenn ich. Nein, ich glaub nicht. Was macht's denn jetzt? Ja, gut. Okay, darfst du bitte mal da weggehen? Hallo, ich möcht zu der Gesundheit hin. Hob jetzt kane Raketen? Oh, ich hob kane Raketen mehr. Das is jetzt net so prickelnd. Nemme mer mal die da. Oh, das hat ja jetzt weh da. Jetzt schieß ich einmal den da ins Maul. Ich hob nimmer viel mehr, ich hob langsam Munitionsknappheit. Ah, ich hob was fallen lassen. Okay, er macht das, er macht das. Hallo! Scheiße! Okay, wir nehmen nochmal BFG hier. Gib mir mal die Gesundheit, danke. Okay, jetzt kommen mit Sicherheit wieder irgendwelche neien Arschloch-Attacken, ich weiß genau. Muss jetzt ein bissel aufpassen. Ey! Ach komm! Du blöde Drecksau! Friss nochmal BFG. Scheiß drauf! BFG is wurscht. Ah, nemme mer die da. Scheiße! Scheiße, scheiße, scheiße! Da liegt ein bissel Gesundheit umeinander. Da, BFG-Schuss her. Da is ja noch einer. Oh. Wenig Munition, toll. Toll, super. BFG nochmal. Weil's wurscht is. Friss einmal BFG da. Hat jetzt der kei Gesundheit fallen lassen, oder was? Doch, da. Gib mir mal die Gesundheit. Gesundheit her, Gesundheit her. Oh Gott, ich hab für nix mehr Mun. Ah, doch, ich hab wieder Raketen. Wo hab ich denn die Raketen jetzt auf einmal her? Ach, jetzt mal hör halt einmal auf mit der Scheiße! Kruzifix! Ja, schubs mich awwi, du blöder Wichser! Ja, wie soll denn ich dem ausweichen? Da oben kann ich net machen, weil er mich nach em Zeitl awwischubst. Vielleicht muss ich hin und her springen, vielleicht macht das dann net. Oh, ey! Und irgendwas sagt mir, dass das erst Runde 1 ist, weil die Bossgegner haben meistens zwei Runden. Halt Start! Aber mir macht er überhaupt kein Damage! Ja, du blödes Arschloch. Ja, am meisten Damage, glaub ich, mach ich echt, wenn ich direkt ins Gesicht schieß. Oh, geht's denn nicht? Was ist jetzt? Ich hab schon wieder keine Raketen mehr. Du willst mich doch verarschen. Okay, nemme mer mal die da. Oh ja, die hat ja weh da. Hat dir die weh da? Ha? Dann tut dir das auch weh. Und das auch. Oh, und das hat jetzt mir weh da. Mein Gott, was sind das schon wieder für Dinger? Das sind irgendeine Art Granaten anscheinend. Da, ich hab auch Granaten! Ja, dene weichst natürlich aus, du Wichsviech. Ah, ja. Oh Gott, er macht wieder das, er macht wieder das, er macht wieder das. Okay, ich probier jetzt was aus. Ich spring jetzt einfach mal von Ding zu Ding. Oder ich schieß einmal drauf. Hab ich's jetzt beendet? Ich glaub schon. Okay, friss nochmal die da. Jawohl, sauber ins Maul. Ja, genau, geh da weg, da kann ich die Gesundheit mitnehmen. Wie viel BFG-Schuss hab ich noch? Einen. Jetzt hab ich wieder zwei. Da hinten ist auch noch einer. Sag mal, kommen die nach em Zeitl wieder? Ich tät mal gern dann auf. Nehmen wir nochmal die. Ich glaub, die kommen nach em Zeitl wieder, die BFG, kann das sein? Und gleich her damit. Blöder Wichser! Ja, wie soll ich denn den ausweichen? Was soll ich denn da tun? Wie soll ich dem Ding ausweichen, wenn der das macht? Oder sie, oder was auch immer, was das für ein Teil ist. Wie soll ich denn dem ausweichen? Sagt mir das mal einer. Oh, ich hasse die Bossgegner in diesem Spiel. Alter, ich hab ihm direkt ins Maul geschossen. Wieso macht das keinen Schaden? Nur ein bissel aufpassen mit dem Ding. Ich frag mich echt, ob diese BFG-Schuss nach einer Weile respawnen oder. Das war natürlich geil. Ist da irgendein anderen Winkel, wo ich mich verstecken kann? Ah! Hey! Ich frag mich echt, ob die BFG mir selber auch Schaden macht, weil manchmal hab ich echt den Eindruck, ich schieß die BFG ab und bin kurz drauf hin. Gut, da war ich wahrscheinlich sowieso gestorben, weil ich eh keine Gesundheit mehr gehabt hab, aber manchmal hab ich auch mehr Gesundheit und verreck trotzdem. Also, ich frag mich manchmal echt, ob die BFG mir selber auch Schaden macht. Die braucht die da. Die doppelläufige, so schön sie ist, aber gegen solche Gegner hilft die ja nicht, hilft die einen feuchten Scheißdreck. Kann ich nicht wenigstens das Ding kaputt machen da? Ey, lass mich vorbei! Okay, dann nehmen wir jetzt die da. Und dann frisst jetzt du einmal die da. Und dann gehen wir direkt runter unter das Ding. Da war ich jetzt wahrscheinlich zu weit weg. Hör auf. Ja, die BFG-Mun her. Oh. Da, ich hab auch Granaten. Im Gegensatz zu deine bringen die bei dir nix. Halt, start jetzt! Du blödes Wichsviech, du! Okay, nehmen wir die nochmal. Toll, nix mehr Mun. Ich hab für nix mehr Mun. Hab ich wieder. Ja, spitze! Spitze! Wo soll ich denn jetzt Mun herkriegen? Oh, jetzt kommt das wieder. Ja, dann nehmen wir halt BFG wieder. Hilft ja nix, wenn ich für nix anderes mehr Mun hab. Ja, das hat die jetzt herzlich wenig gejuckt anscheinend, die BFG. Oh, da gibt's Mun. Meine Meute. Ja! Kruzifix! Oh, da oben. Ja, wo soll ich denn jetzt Mun herkriegen? Ich versteck mich jetzt mal da hinten. Aha. Mein Gott, na. Ja, wie soll ich dem den ausweichen? Ja, Kruzifix nochmal, nein, wie soll ich dem den ausweichen? Wenn der das macht. So, einen Versuch starte ich noch, wenn ich jetzt so verkack, hab ich keinen Bock mehr. Machen wir's das nächste Mal. Ja, wie soll ich dem den ausweichen, wenn ich ja nirgends mehr Mun herkrieg? Ihr seid echt lustig, ey. Oh, ich hasse es. Ja, ja, halt dei Maul. Wieder mit den Doppelläufigen. Die bringt en Scheißdreck gegen das Viech. Ja, doch, wenn ich da ins Hirn neiballer, dann tut's ein bissel weh. Ja, aber das ist nix. Hör auf, du blödes Arschlochviech! Da ist Gesundheit. Nimm die Gesundheit mit. Mei, hör halt auf! Da gibt's auch noch Gesundheit. Ich schieß da in dei hässliche Fresse. Du blödes Arschlochviech. So, jetzt schieß ich da mal. Macht das eigentlich mehr Schaden, wenn ich direkt ins Hirn schieß? Also, wenn ich halt treffen darf, gell? Okay, so triff ich net. Gut, dann machen wir's halt doch so. Okay, wir nehmen mal die da. Toll. Okay, oan Versuch starten wir noch. Ja, weich ruhig aus, meine Verfolgungsraketen kannst du net ausweichen. Hab jetzt net getroffen, oder? Mei, halt, halt, start! Mei, jetzt macht er wieder das. Immer einfach Dauerbeschuss, immer Dauerbeschuss. Dauerbeschuss! Ah. So, jetzt is die da her. Waffen wechseln, den brauchen wir. Mei, lass mich die Gesundheit mitnehmen, du Drecksau. Du Angeschissene. Wo soll ich denn jetzt bitte Immun herkriegen? Hör auf mit der Scheiße, Kruzifix! Ich glaub, das ist der Vorgänger von diese Spinnenviecher da in Doom Eternal. Das sind ja auch bloß die, bloß in kleiner. Ich weiß nimmer, wie die heißen. Da gibt's Gesundheit. Was soll ich denn da dagegen tun? Ich muss doch das irgendwie bremsen können. Da, friss das. Oh, jawohl. Das hat da jetzt weh da, gell? Da, schau her, da gibt's noch, wo das herkommt, gibt's noch viel, viel mehr. Ich versteck mich jetzt einfach. Ich bleib jetzt die ganze Zeit unter dir. Ha, ich bleib jetzt einfach unter dir die ganze Zeit. Ich bleib jetzt einfach unter dir, ich bleib jetzt einfach unter dir. Du kannst mir gar nix. Oh, Scheiße. Ja, ist wurscht, dann nehmen wir halt den nochmal. Kruzifix! Okay, weißt was? Leck mich am Arsch, ich mag nimmer. Zum Hauptmenü, ja. Leck mich. Das machen wir das nächste Mal. Das nächste Mal kümmern wir uns um das Viech. Ja, es ist schon machbar, aber es dauert halt ein bissel. Das ist schon irgendwie machbar. Das kriegen wir schon. Oh, okay. Gut, ein paar Leute waren, glaub ich, heut da. Bei denen bedanke ich mich natürlich wie immer fürs Zuschauen und das übliche Gefasel, bla bla bla. Liken, abonnieren, weitersagen und ja. Sonst, wie immer, schönen Abend, gute Nacht. Morgen geht's weiter mit Mittelerde, Schatten des Krieges. Bis dahin, eine gute Zeit. Servus, pfiat eich.